Habe die Ehre. Schön, dass ihr wieder zuschaut. Ja, wie schon oft in den letzten Jahren haben wir auch heuer wieder im Winter eine Städtereise gemacht. Und diesmal haben wir uns die portugiesische Hauptstadt ausgesucht. Da sich die Klimaerwärmung noch nicht in Simmering durchsetzen hat können und uns die Köden schon ziemlich angezipft hat, wollten wir dann wohin, wo es wärmer ist und wo es auch schön ist. Und Lissabon hat dann die Ausschreibung ganz ohne Korruption gewonnen. Und deshalb zeigen wir euch jetzt die Stadt von A bis Z. Viel Spaß! Ja, wir zwei wollen uns gleich einmal vorweg dafür entschuldigen, dass wir nicht für alle Buchstaben Begriffe gefunden haben, wie das in einem richtigen Lexikon der Fall gewesen war. Und außerdem haben wir keine Ahnung, wie die portugiesischen Namen richtig ausgesprochen werden. Wir zwei Wiener kennen halt nur eine Sprache. Die Sprache der Liebe. Ja, was für ein glücklicher Zufall, dass Anreise mit A beginnt. Das war halt nämlich schon ein bisschen deppert gewesen, wenn die Anreise irgendwo am Schluss vom Film gezeigt wird. Ja, und gut ist gewesen, dass ich nichts von der Abreise gefilmt habe. Wir sind mit der portugiesischen TAP Airline geflogen. In etwas über 3 Stunden erreichten wir nach einem ruhigen Flug unser Ziel, die portugiesische Hauptstadt Lissabon. So, wir stehen jetzt vom Torre de Belém. Das ist eine von den vielen Sehenswürdigkeiten von Lissabon. Und jetzt genießen wir diese wunderbare Architektur. Eine der vielen Sehenswürdigkeiten von Lissabon und das Wahrzeichen von Belém ist der Torre de Belém. Der Turm, der früher mit Leuchtfeuern den einfahrenden Schiffen den Weg wies, ist seit 1983 UNESCO-Weltkulturerbe. Der König Manuel I. hat den Turm und die sechseckige Bastion in Form eines Schiffbugs bauen lassen. Na servus. Von da oben hat man einen vollleibenden Blick über die ganze Gegend. Jetzt wollten wir in Belém auch in das Monastery, das Hieronymus gehen, aber glaubt's mir, das wird heuer nichts mehr. Das Kloster ist ein Magnet für Besucher aus aller Welt. Seit 1984 UNESCO-Weltkulturerbe wurde der Grundstein 1502 gelegt und nach knapp 100-jähriger Bauzeit wurde es zu Ehren der portugiesischen Seefahrer fertiggestellt. Es ist sicher traumhaft schön, das Ganze. Aber stundenlang in der Schlange stehen, also das ist jetzt nicht so meins. Also dann, auf zum nächsten Bauwerk. Dieses Denkmal erinnert an die goldene Ära der Seefahrer. Skurril ist allerdings, dass an der Spitze von den 33 historischen Persönlichkeiten
Heinrich der Seefahrer steht. Der ist aber gar nicht zur See gefahren. Aber klar, als Prinz darf man natürlich ganz vorn stehen. Ja, und überall kann man sich was Gutes zum Havern kaufen. Die Stadt Cascais liegt ca. 25 Kilometer westlich von Lissabon an einer sandigen Bucht des Atlantiks. Es ist eine wunderbare Symbiose aus großartiger Landschaft und dem Gedanken an einen Spritzwasserschutz. Na, da hat's dir die wahren Viere, so wie es da spritzt, gell? Die Boca de Inferno ist eine vom Meer unterspülte Steilküste. Sie liegt etwa 2 Kilometer westlich von Cascais und ist zu Fuß oder auch mit dem Stadtbus zu erreichen. As cartas sobre a mesa e vai dono da incerteza sai nada tem sabor amargo ao largo vai. Das Castelo de São Jorge ist eine Festungsanlage mit integrierter Burgruine und gehört zu den Hauptattraktionen der Stadt. Um 9 sperren sie dort auf. Und viel später solltest du wirklich nicht kommen, wenn du das Castello in Ruhe anschauen möchtest. Es war wie eine kleine Reise in die Vergangenheit, in dieser mittelalterlichen Anlage, die von den Maurern erbaut wurde, herumzuflanieren. Von da herum hast du den schönsten Blick auf die Stadt. Das ist ein Wahnsinn normal. So leibend. Das ist vom 7. Jahrhundert vor Christi. Das ist super, oder? Also für mich ist das ein Haufen kaputtes Geschirr. Wenn ich mit dir streiten habe, das ist der Hammer. Und dann sahen wir etwas ganz Besonderes.
Bezaubernde Pfauer, die ihr prächtiges Federkleid präsentierten und damit herumstolzierten, entzückten unsere Augen. Jetzt waren wir vollends in eine Märchenwelt eingetaucht. Quem te vê partir, quem te fala de viagens sempre à aventura, quem te põe em verso como uma pintura. Meine lieben Zuseher und Zuseherinnen, genau. Liebe Rinnen, wir schreiben heute den ersten Tag des neuen Jahres. Schon später Nachmittag, wir wollten jetzt was essen gehen und schlendern da in der Gegend herum, weit außerhalb der Touristen-Hotspots und wollten uns anschauen, wie die Lissabonner so leben. Am 1. Jänner leben sie auf jeden Fall sehr hungrig, weil kein einziges Lokal da in der Gegend offen hat. Was soll denn das? Aber ist eh schön da. Hier sind wir am ehemaligen Expo-Gelände, wo meine liebe Alice schon vor einigen Jahren war, ohne mich. Aber was wir jetzt da entdeckt haben, ist die Abteilung für Swingerclubs. Für die Weltausstellung 1998 wurde ein ganzes Stadtviertel am Fluss der Stadt neu geplant und gebaut. Und somit ist es das modernste Stadtviertel Lissabons. Wie es die Alice leider schon oft erfahren hat müssen, gehe gern in die Luft. Ja, und deshalb sind wir dann mit der Seilbahn dort gefahren. Ja, von da herum hat man schon einen leibenden Blick auf die Alice und auf die Stadtviertel. Der Promi-Friedhof Cementerio dos Prazeres ist mit der 28er BIM zu erreichen, aber zu der kommen wir später eher noch. Also in Lissabon gibt es Gräber, die hat man also wir haben das vorher noch nie gesehen, denn jede Familie oder vielleicht auch Einzelpersonen haben ein kleines Häuschen und da liegen die Särge drinnen und eigentlich ist das ziemlich toll, weil irgendwie schöner als in der Erde zu verrotten, finde ich. Nur ich stelle mir es ziemlich teuer vor, weil die sind sehr schön verziert und ich glaube, da wird die Familie vielleicht zusammenlegen und schon sparen für dieses wunderschöne Häuschen, die da haben. So viel müssen die da nicht sparen, weil die Grabstätten sind von gestopften Familien aus Lissabon. Der kleine Mann kann sich das nicht leisten.
Ja, es gibt aber auch ganz normale Kleber, so wie bei uns. Und da schauen wir uns jetzt da ein paar an natürlich. Rosa, desvenda os teus segredos, liberta os teus medos em flor. Angeblich war die Begräbnisstätte, die auf Deutsch Friedhof der Freude heißt, lange Zeit ein beliebter Picknickplatz. Fico a sorrir. Rosa, embala o nosso amor sem tempo para sempre. Serás a minha flor, oh Rosa. Ja, und jetzt schauen wir uns unser Zimmer an. Mit dem Hotelzimmer haben wir einen guten Griff gemacht. Wir sind, wenn wir so lange da bleiben, abgegradet worden. So. Da geht's aufs Klo. Und da haben wir eine wunderbare Badewanne. Schöne Kästen. Eine weglaufende Alice. Dann haben wir ein schönes Bett da. Schreibtisch. Und dann so ein kleines Wohnzimmer auch noch. Und da geht's dann raus zum Balkon. Hier wird Geschichte geschrieben. Wieso? Ich schreibe da meine Tagebucheintragungen. Sodala. Spät aber doch kommen da jetzt noch endlich ein paar Infos. Lissabon ist die Hauptstadt von Portugal. Klar. Es leben dort ca. 550.000 Leute. Ja, aber das ist jetzt der Stand vom 2011er Jahr. Was Aktuelleres habe ich leider nicht. Von der Fläche her sind es um die 100 Quadratkilometer und damit ist Lissabon die größte Stadt von Portugal. Die Stadt befindet sich auf der Iberischen Halbinsel, bei der Flussmündung des Tejo und auf der anderen Seite an der Atlantikküste. Und Lissabon liegt auf 7 Hügeln. Der höchste davon ist 226 Meter hoch. Die Stadt besteht aus 24 Stadtgemeinden. Bitte nicht besser, aber die zahle ich jetzt nicht alle auf. Wahrscheinlich waren die Phönizier ca. 1000 vor Christi die ersten, die dort in der Gegend was gebaut haben. Später waren dann die Römer und noch später die Mauren dort. 1147 haben dann die Kreuzritter die Stadt erobert und 1256 wurde Lissabon dann endlich die Hauptstadt von Portugal. Die Stadt wurde in ihrer Geschichte öfters von Erdbeben, Feuersbrünsten und Epidemien heimgesucht. Leicht haben es die Leute dort nicht gehabt. 1994 war es dann die Kulturhauptstadt von Europa und im 98er Jahr hat die Weltausstellung dort stattgefunden. Sodala, ich hoffe, ihr seid jetzt ein bisschen gescheiter geworden. Also ich meine,
ihr wisst jetzt ein bisschen mehr über die Stadt. Und jetzt machen wir gleich weiter mit der Innenstadt. In der Innenstadt gibt es ganz schön viel zum Sehen. Aber das zeigen wir euch in anderen Kapiteln. Da schauen wir uns an, wie es in der Innenstadt auf und runter geht. Und was sich die hiesigen Politiker für uns Touris einfallen haben lassen. Portas fechadas, palavras infernais. E ao ver-te, Lisboa, Lisboa, perder o bairro da Madragoa. Ja, also das Fremdenverkehrsamt von Lissabon ist sehr kreativ und hat sich viel einfallen lassen, damit sich die Touristen in Lissabon nicht anfangen zu langweilen. Und eine dieser Maßnahmen ist, die Gehsteige in Lissabon wieder ein bisschen in Schuss zu bringen. Die Gehsteige von Lissabon schauen eigentlich super aus, aber das Fremdenverkehrsamt hat jetzt so ein paar Löcher reingehauen und die Touristen sind dazu angehalten, diese Löcher wieder schön zu machen. Natürlich ist nicht jeder Tourist von Haus aus ein super Handwerker und deshalb hat das Fremdenverkehrsamt Statuen errichtet, die zeigen, wie es geht. Mulheres de rua, histórias de atrofia. Die einzige Vorgabe bei der Ministerriege, das ist der Bauminister da, weil der hat lauter Sackgassen gebaut, wo wir nicht weiterkommen. Das ist echt ein Jammer. Jetzt können wir den ganzen Berg wieder zurückhatschen. Aber schauen wir mal, ob wir da auffilmen können, weil da sieht man einen wunderbaren Blick. Seht ihr, weiter strecken kann ich mich nicht. Na, schauen wir mal. Gehen wir wieder zurück. Vielleicht hat es der Bauminister mit dem Sportminister zusammengeredet, damit man doppelt so viel hatschen muss. Gut, unser Sportminister, der redet sich nur zusammen mit dem Getränkeminister, damit er seinen Weinpulcher kriegt. Oder ist er schon auf Schnaps unterwegs? Ja, die Steigungen da sind schon nicht zu verachten. Lissabon hat viele sehenswerte Kirchen, aber aus Zeitmangel zeigen wir euch nur eine kleine Auswahl. Die Basilika ist nicht nur eine Kirche, sondern auch ein historisches Karmelitenkloster. Das spätere Königspaar, die Maria I. und der Peter III., die haben ja geschworen, dass sie eine Kirchen bauen lassen, wann der liebe Gott einer einen Burm schenken tut. Na und siehe da,
der Thronfolger, der Joseph, ist 1761 auf die Welt gekommen. Und dann mit ihrer Thronbesteigung im 77er Jahr hat dann die Maria den Bau der Kirche in Auftrag gegeben, mit dem sie dann 1779 begonnen haben. Aber Jana Schraub hat dann die Fertigstellung 1790 nicht mehr erlebt, weil er 2 Jahre früher an die Pocken gestorben ist. de alegria e pena. Ai, quanto caminho andado, serena. Quanto verso ensanguentado. Die Kathedrale von Lissabon ist die Hauptkirche der Stadt. Früher stand hier eine Moschee. Die Bauarbeiten begannen im Jahr 1147 und dauerten bis ins frühe 13. Jahrhundert. Somit ist sie die älteste Kirche der Stadt. Secreto jardim. Ai, quanto caminho errado, sem fim. Morro por ti, mas tu não vais. Dentro de mim te chamo. Der östlich an die Kathedrale angebaute Kreuzgang wurde Ende des 13. sowie im 14. Jahrhundert errichtet. Dort befindet sich eine Ausstellung, die antike Gebäudereste zeigt. Meu amor, tu não és quem amo. Ai, quanto caminho andado, sozinha dentro de mim. Ai, quanto caminho errado, sem fim. So, meine Lieben, wir sind da jetzt im Lisboa Story Center. Ein Museum, wo es irrsinnig viele Filme und interaktive Sachen zum Sehen gibt. Und da ziehe ich jetzt schnell durch mit euch. Felizmente que a noite sai. Ainda bem que há névoa por aí. Estou contente se a luz se esvai. Uma sombra invade este lugar. Se o amanhã perdido for, metamorfose de horror. As trevas não vão demorar. Estou contente se a luz se esvai. Se o céu se fachar sobre nós, desprende-se uma rouca voz. Se o amanhã perdido for, overdose de pavor. Direto assim, eu declaro morte ao sol. Direta não, e a quem o apoiar. Direta sim,
Lissabon ist die Stadt des Fado und überall gibt es Lokale mit Live-Musik. Diesen Musiker haben wir aber in der Metro getroffen. An manchen Plätzen von Lissabon glaubt man ja, man ist wegbeamt worden und plötzlich befindet man sich ganz woanders auf der Welt. Da könnte man glauben, man ist auf einmal in San Francisco oder sogar in Rio de Janeiro gelandet. Das ist echt ein Wahnsinn normal. Die Brücke des 25. April ist über 3 Kilometer lang und damit ist sie die drittlängste Hängebrücke mit kombiniertem Straßen- und Eisenbahnverkehr auf der ganzen Welt. Die 28 Meter hohe Christusstatue auf ihrem 82 Meter hohen Sockel ist der berühmten Statue in Rio de Janeiro nachempfunden. Baut es wurden als Dank dafür, dass Portugal im Zweiten Weltkrieg verschont geblieben ist. Aber nicht nur der Jesus ist leibend, auch der Park drumherum ist voll genial. Die Kleinstadt Óbidos ist für seinen historischen Ortskern und für die begehbare Stadtmauer bekannt. Óbidos, das kann schon was. Aber ich brauche nicht viel reden, weil die Stadt, die spricht für sich selber. Die heutige Stadtbefestigung mit Stadtmauer und Burg entstand zwischen dem 13. und 16. Jahrhundert. Also das Besondere an Óbidos ist, dass man auf der Stadtmauer herumflanieren kann. Man muss halt ein bisschen aufpassen, weil es gibt keinen Handlauf und für Kinder wäre es zum Beispiel nicht geeignet. Oh. Die Burg hat der König Dinis im 13. Jahrhundert errichten lassen. Die Stadtmauer stammt aus dem Jahr 1527 und ist bis ins 21. Jahrhundert unverändert geblieben. Und seit 2015 trägt Óbidos den Titel UNESCO City of Literature. So, und jetzt schauen wir uns die Stadt von innen an.
So, wir sind jetzt eine Stunde lang in der Gegend herumgerannt und haben nichts offen. Nachdem wir jetzt eine knappe Stunde in der Gegend herumgerannt sind, haben wir dann genau schräg gegenüber vom Hotel eine, wie heißt das? Ja, nachdem wir jetzt fast, also genau die andere Richtung, aus der wir gekommen sind, in die wir gegangen sind. Und dort konnten wir den größten Hunger stillen. Nein, ist auch blöd. Nein, das ist auch deppert. Nein! Die öffentlichen Verkehrsmittel sind mit Metro, Bus und BIM in Lissabon sehr gut ausgebaut. So, wenn man die U-Bahn, in dem Fall die Metro, benutzen will, braucht man diese Karten. Die gelten dann auch für Bus, Bahn oder Straßenbahn, und ohne die kommt man weder bei den Stationen rein oder raus. Und wie das jetzt geht, präsentieren wir euch. So, jetzt haben wir da erfolgreich in die Station gekommen und fahren jetzt ins Glück. Wir fahren jetzt mit dem 28er und ja, schauen uns jetzt die Stadt an. Der 28 ist eine ganz berühmte Straßenbahnlinie, eine von der alten. Und wir haben uns da jetzt vorgedrängt, damit wir einen Sitzplatz kriegen. Also wir haben uns heute ein bisschen chinesisch benommen, um es einmal so zu sagen. Aber dafür haben wir einen Fensterplatz und können dann besser filmen. Also Arschloch sein für die Kunst. Mit der 28er BIM kommt man nicht nur bei zahlreichen Sehenswürdigkeiten vorbei. Eigentlich ist ja die BIM selber eine Sehenswürdigkeit und deswegen auch immer gesteckt voll. Wenn wir uns nicht irrtümlich am Anfang der Schlangen angestellt hätten, dann täten wir jetzt da stehen, so wie die da. So, meine Lieben, wir haben uns für euch ein neues Schmankerl ausgesucht. Den Palazzo de Nacional. Wie heißt es da? Palazzo Nacional de Queluz. Und wir sind extra für euch ganz zeitig aufgestanden, damit da ganz wenig Leute sind. Und das haben wir geschafft. Und da ist das Leibwand. Ein Wahnsinn, wie schön das da ist. Und vor allem, wenn überhaupt keine Leute da sind, außer
hübsche, leibende, voll supere Kellys. Dieser Nationalpalast ist einer der größten Rokoko-Schlossanlagen Europas. Er befindet sich in der Stadt Queluz, einem kleinen Vorort von Lissabon. 1747 haben sie mit dem Bau angefangen. Aber nach dem großen Erdbeben im 55er Jahr war wieder alles hin. Und erst 3 Jahre später hat sich da wieder was getan. Ja, und weil die Portugiesen nicht die schnellsten Hackler haben, ist der Palast erst 1778 fertig geworden. Der Palast wird auch als das portugiesische Versailles bezeichnet. Zum Glück haben wir in unserem Hotel bessere Betten, wo man gemütlicher schlafen kann. Ich glaube nicht, dass ich da durchschlafen könnte. Sowas habe ich überhaupt noch nie gesehen. Das ist wirklich was Spezielles. Also mit diesen Keramikverkleidungen und dem Fluss, also einem kleinen Bach durch, diesen wunderschönen antiken Figuren. Also antik ist eher, ja, antik. Der Platz des Handels gehört zu den 3 wichtigsten Plätzen des innerstädtischen Bereichs. Ich habe in meinen Filmaufnahmen lang und breit gesucht, ob ich was finde, was irgendwie mit dem Buchstaben Q in Verbindung gebracht werden kann. Aber gefunden habe ich da nichts. Aber im Zuge meiner Recherchen bin ich draufgekommen, dass die geniale Band Queen mit Adam Lambert live in Lissabon auftreten ist. Also, Q für Queen. Der Rossio gehört ja ebenfalls zu den wichtigsten Plätzen Lissabons. Uns haben dort die 2 Springbrunnen am meisten ausgerissen. Na hey, den Springbrunnen haben wir ja schon gehabt. Ach so, Seifenblasen kommen ja jetzt. Will man in das Schloss hinein, ist die Wartezeit nicht fein. Sintra ist eine Kleinstadt, etwa 25 Kilometer westlich von Lissabon.
Bekannt ist der Ort vor allem durch seine zum Teil jahrhundertealten Paläste, wurden die Touristen aus aller Herren Länder anlocken. So einsam und verlassen, wie das sich da darstellt, hätte ich nie geglaubt, dass das so eine Touristenattraktion ist. So, da muss man sich irgendwo anstellen für Tickets. Da so. Gut, da kriegt man dann die Tickets. Wir haben uns jetzt bei dem, wie heißt das Schloss? Penner? Ja, beim Penner-Schloss. Das Allerdings nichts für Penner jetzt wienerisch ist, sondern ist ein Sommersitz von Ferdinand II. gewesen. also ein adeliger Penner. Wir haben uns jetzt nur Karten für den Garten genommen und nicht für Schloss, weil erstens einmal hätten wir uns da elendslang ausstellen müssen und zweitens einmal, ich weiß nicht, ob das so schön ist mit Millionen Leuten in einem Schloss herumkrebsen. Aber der Garten selber wird bezeichnet als malerisch im Reiseführer. Wir würden ihn nicht als malerisch bezeichnen, sondern als mystisch und verwunschen. genau, also eigentlich genau meins. Ich fühle mich wie in einem Räuber-Hotzenplotz-Film. Der Tejo fließt durch Spanien und Portugal und ist mit ca. 1007 Kilometern der längste Fluss auf der Iberischen Halbinsel. Sozinho na noite, barco ruma para onde vai. Uma luz no escuro nasce do fundo do céu. E uma vontade de ir correr o mundo e partir. A vida é sempre a perder. In Portugal, muss ich sagen, sind die Politiker wesentlich produktiver und gescheiter wie bei uns in Österreich. Der Sportminister zum Beispiel, dem war ein absolutes Dorn im Auge, dass die Leute zu wenig Sport machen. Und daher hat er veranlasst, dass Rolltreppen nur noch hinunter funktionieren und hat alle Rolltreppen, die aufgehen, gesperrt, damit man Stufen steigen muss. Seitdem er das veranlasst hat, ist die Sterblichkeitsrate in Portugal um 50% zurückgegangen. So einfach kann es gehen. Genau. Ja, und ganz ehrlich, unserem Sportminister, dem Werner Kogler, da hat es auch nicht schaden, wenn er ein bisschen mehr die Stufen aufgeht. Zu Fuß. Also ein Lob an den hiesigen Sportminister. Bravo. Auch der Verkehrsminister von Portugal hat seine Fäden gezogen und hat die Türen beim Bahnhof absperren lassen, damit nicht so viele Leute mit dem Zug fahren. Die sollen lieber mit dem Auto fahren, hat er gemeint. Da wir aber kein Auto da haben, sind wir auf den Zug angewiesen und schlendern jetzt eine Stunde herum, sehr zur Freude vom hiesigen Sportminister. Und in einer Stunde werden wir dann mit dem Zug fahren dürfen. Da werden dann die Tore des Bahnhofs aufgesperrt. Und wir fahren dann mit einer Stunde Verspätung zum Strand. Aber mit neuen Erlebnissen. Absolut. Unsportlich getoppt. Und jetzt haben wir dann Hügel aufgekatscht, weil ihr wisst sicher, Lissabon ist auf 7 Hügeln erbaut.
Und einen davon haben wir jetzt erstiegen. Ich muss schauen, ob wir da irgendwann Sauerstoff kriegen. Künstlichen. Gipfelkreuz gibt's keins. Aber wir schauen uns jetzt die Gegend einfach an. Und jetzt haben wir noch ein paar Verhaltenstipps für euch. In Lissabon reden die Leute mit Touristen lieber Englisch oder Französisch. Ein spanisches Gracias kommt dort gar nicht gut an. Sagt's lieber Obrigado oder für die Weibsner Obrigada. Und bei den Öffis stellt man sich hinten in der Schlange an. Drängeln ist dort sehr unhöflich, also macht es nicht so wie wir bitte. Obrigado fürs Zuhören. Die Weihnachtsbeleuchtung hat uns ja noch in fast einer jeden Stadt gefallen. Und Lissabon macht da keine Ausnahme. Das ist voll leiwand. Man könnte natürlich auch Yoga in Lissabon machen, aber nur wegen dem Buchstaben Y haben wir uns das nicht angetan. Tal qual esta Lisboa, roupa posta à janela. Tal qual esta Lisboa, roxa, jacarandá. Sei de uma outra Lisboa, de avental e chinela. Ai, Lisboa fadista, de Alfama e Oxalá. Sei de uma outra Lisboa, de avental e chinela. Ai, Lisboa fadista, de Alfama e Oxalá. Lisboa, Lisboeta, da noite mais escura, de ruas feitas sombra, de noites e vielas. Pisa ao chão, pisa a pedra, pisa a vida que é